Die heutige Geschichte trägt den Titel Über Einhörner. Es war einmal ein stolzes Einhorn. Es kannte seinen Weg und ihm war auch klar, wohin es zu gehen hatte. Es stammte von einem alten Geschlecht großer Einhörner ab, dessen Mitglieder alle in die Geschicke von vielen Sagen und Legenden eingegriffen hatten. Für Einhörner gehören Dinge wie Elfen und Gnome zur Wirklichkeit. Die Sinne dieser herrlichen Tiere waren noch nicht so abgestumpft wie die der Menschenkinder. Unser Einhorn glitt auf einem Sonnenstrahl über die Welt. Man erzählt sich, dass die Reinheit der Einhörner auch Regenbogen erschaffen konnte, weil ihr Herz so klar und natürlich war. Den Kopf voller Gedanken vergaß es für den Hauch einer Sekunde den Strahl der Sonne. Was mache ich hier oben? fragte sich das Einhorn. Wie bin ich hierher gekommen? Und während es sich diese Fragen stellte, sank es immer tiefer zur Erde hinab und landete so unsanft, dass es sich am Bein verletzte. Das Bein bereitete dem Einhorn einige Schmerzen und als es sich wieder zur Sonne aufschwingen wollte, bemerkte es, dass es diese wundervolle Fähigkeit verloren hatte. Anfangs trauerte das Einhorn über den Verlust, aber es fand schnell viele Freunde, darunter auch andere Einhörner, die vergessen hatten, wie es war, auf den Strahlen der Sonne zu reiten. Der beste Freund unseres Einhorn sagte eines Tages, eigentlich haben wir es doch gut erwischt. Wir haben frisches Gras, klares Wasser und die Sonne, die uns wärmt. Was wollen wir denn mehr? So gewöhnte sich das Einhorn schnell an das Erdenleben. Jahrhunderte vergingen. Denn du solltest wissen, dass Einhörner sehr alt werden können, jedenfalls nach unserer Zeitrechnung. Und unser Einhorn begann es, sich immer bequemer und bequemer auf der Erde einzurichten. Die Wunde am Fuß heilte aus und zurück blieb nur eine kleine Narbe. Diese juckte von Zeit zu Zeit, immer dann, wenn die ersten Sonnenstrahlen die Erde berührten. Dieses Jucken empfand das Einhorn als sehr lästig. Aber es schien kein Kraut dagegen gewachsen zu sein. Es begann sich sogar so sehr an die Erde zu gewöhnen, dass es nicht einmal mehr bemerkte, als ein liebevolles Paar Augen traurig auf unser Einhorn herabblickten. Es waren die Augen einer Mutter, die ihr Kind verloren hatte. Eines Morgens erwachte unser Einhorn und fühlte wieder das Jucken der Narbe am Bein. So öffzend wollte es dieses Jucken hinnehmen, als plötzlich ein Regentropfen auf die Narbe des Einhorns fiel. Da blickte unser Einhorn auf seinen Fuß und bemerkte, dass die Narbe nicht mehr juckte. Das Einhorn bewegte sein Bein und sein Herz begann einen Freudentanz. Es erinnerte sich. Es erinnerte sich an die Zeit, als ein Sonnenstrahl genügte, um darauf zu reiten, als es durch die Tore des Himmels schwebte. Immer wieder zurück in seine Heimat, nach Hause, freute sich das Herz des Einhorns. Voller Stolz tänzelte es leicht über die Wiese. Ein Schritt, noch einer und dann erhob es sich wieder in die Lüfte. Unser Einhorn flog nach Hause. Es konnte sich an seinen Weg erinnern. Nach so langer Zeit fand es endlich heim. Die Mutter des Einhorns lächelte ihrem verlorenen Kind zu. Wie nur Mütter lächeln können. Da bist du ja wieder. Unser Einhorn begann unter Freudentränen seine Geschichte zu erzählen und vergaß natürlich auch nicht den wundersamen Regentropfen, der das Jucken von der Wunde genommen hatte. Mein liebes Kind, sagte da die Mutter des Einhorns, das war kein Regentropfen, der dich am Fuß berührte. Es war eine meiner Tränen, die ich um dich geweint habe, um dich an deine Herkunft zu erinnern. Endlich konnte meine Liebe dich aus deinem langen Schlaf erwecken. Und nun tanze erneut durch die Wolken, zeichne Regenbogen an den Himmel, auf das die anderen nie vergessen, dass es jemanden gibt, der sie liebt. Und wenn du das nächste Mal einen Regenbogen entdeckst, dann sei dir sicher, dieser Regenbogen leuchtet nur für dich. und dann sei dir sicher,